Ein dicker Sack, den Bauer Bolte, der ihn zur Mühle tragen wollte, um auszuhuhen, mal hingestellt, dicht bei ein reifes Ehrenfeld, legt sich in würdevolle Falten und fängt eine Rede anzuhalten. »Ich«, sprach er, »bin der volle Sack. Ihr Ehren seid nur dünnes Pack. Ich bin's, der euch auf dieser Welt in Einigkeit zusammenhält. Ich bin's, der hoch von Nöten ist, dass euch das Federvieh nicht frisst. Ich, dessen hohe Fassungskraft euch schließlich in die Mühle schafft. Verneigt euch tief, denn ich bin der. Was wäre dir, wenn ich nicht wär?« Sanft rauschen die Ehren, »du wärst ein leerer Schlauch, wenn wir nicht wären.«